Und als der Rest der Partyleute wie gebannt in Strobo schaute, lag ich draußen mit dem Rücken gemütlich auf einer Motorhaube. Auf einmal stand sie da mit Puppis, groß wie eine Nickelbrille, und hauchte mir ins Ohr. Schluck nur diese bittere Pille und ich versprich dir unheilig, du wirst alles besser blicken, doch um Gottes Willen beeil dich, weil die Kopf so deckte Mittel. Mein kleines Schwesterherz war ausnahmsweise nicht dabei, und es war ein Samstag, Alter, drum nahm ich gleich drei. Eine Stunde später hatte ich meine letzte Mark versoffen und mein Hirn war eine Schüssel voll aufgeweichter Haferflocken. Ich verließ den Laden, zog alleine durch die Stadt. Das Heuscher sich auf alles Fieber hatte mich gepackt. Ich trug mein neues Samstagabend aus, geh Superheldendress. Mit dem roten Umhang, grünen Schuhen, im gelben Cap und dem großen goldenen D für Disco-Roller auf der Brust. Am Gürtel hing eine Flasche Weißwein mit Schraubverschluss. So ging ich in eine Straße, aus der viele Leute kamen, und aus der Ferne sah ich unwahrscheinlich bunte Leuchtreklam. Ich ging näher ran, hörte coole Partymucke. Und ein Mädchen, das so aussah wie eine Barbie-Puppe, rief mir zu, hey, du bist cool, denn deinen Umhang find ich witzig. Da dachte ich bei mir, Flo, hier bist du richtig. Disco zu Disco von, Disco zu Disco von, Disco zu Disco, bis die Sonne aufgeht. Ich ging weiter und langsam wurde ein kleiner Club erkennbar. Davor standen hunderte von Leuten am Geländer. Ich schubste sie beiseite mit einem Lächeln, denn echter Partylöwe lässt sich niemals von der Warteschlange fressen. Der Türsteher, der mich um den Kopf überragte, versperrte mir den Weg, lachte laut und sagte: Wenn du die Partycrew suchst, Junge, hier ist die Hauptquartier. Genau. Und heute kommt da kein anderer mehr rein außer dir. Das wird der derbste Abend deines Lebens. Du hast das große losgezogen. Also dann hat er mich vom Boden hochgehoben und auf seinen Schultern in den Club getragen. Ich verteilte meinen Weißwein und Taschentücher für die Schnupfnasen. Alle lachten und schrien, dass ich das super mach. Und dann trank einer nach dem anderen mit mir Bruderschaft. Wir stießen an, auf dass wir heute einen schönen Abend haben, und drehten uns im Kreis, als wir uns in den Armen lagen. Der DJ legte die ganze Zeit nur Klassiker auf. Die Tanzfläche war voll, ich passte fast nicht mehr drauf. Und jetzt kommt das derbste, Alter, auch wenn du's nicht verstehen kannst. Ich tanzte erst einen Walzer und dann den Regentanz. Die Pirouetten, die ich drehte, waren lupenrein, und ich begrüßte jedes neue Lied mit lauten Jubelschreien. Ich spürte, dass diese Nacht was ganz Besonderes war. Um das zu feiern, holte ich mir erstmal einen Drink von der Bar. Und als ich mich mit meinem Glas auf einen Hocker setzte, sprach das kleine bunte Schirmchen, das in meinem Cocktail steckt: Dich hab ich hier noch nie gesehen, und ich geb dir den guten Rat, du solltest lieber gehen, die Stimmung ist zwar super und die Mädchen versplittern nach, doch um Himmels Willen verlasse diesen Club vor Mitternacht. Zu Disco von, Disco zu Disco von, Disco zu Disco, bis die Sonne aufgeht. Ich ging erstmal aufs Klo, so wie immer ein Kiffen, und lud meine Kumpels ein, die vor Freude in ihre Trillerpfeifen pfiffen. Ich rief nach der Kellnerin, dass sie mir nochmal einschenkt. Wer hört schon auf nen Knirps in so einem albernen Hawaii-Hemd? Vielleicht weißt du ja nicht, wovon die Rede ist, aber ich fühlte mich, als ob mir ein Engel an die Seele pisst, und drehte mich wie ein Kreisel um mich selbst. Auf einmal warf sich ein Mädchen vor mir auf den Rücken wie der Benz vom Elch und rief: Es ist soweit, wir haben's geparkt, als jetzt was ich sehe, was du nicht siehst, und das soll dir den Schalter raus. Und dann gab es ein Blitzlichtgewitter, das grelle Licht schmerzte in meinen Augen wie tausend mickrige Splitter. Sie brüllten mir ins Ohr, endlich kann ich nicht selber sein. Und dann schossen aus ihrem Mund literweise gelber Schleim. Ich sah ihr ins Gesicht und bekam den üblen Schrecken, denn es war übersät mit vielen großen grünen Flecken. Ein Blick in ihre leeren toten Augen lähmte. Sie kam näher und zeigte mir die spitzen faulen Zähne, und wahrscheinlich denkt ihr jetzt, ich habe einen heftigen Schatten. Doch ich schwöre, ich war umkreist von diesen hässlichen Fratzen. Es war eine Monsterparty, ich das kleine Häppchen. Mit messerscharfen Krallen zerfetzten sie mein gelbes Käppchen. Sie wollten mich, okay, aber niemals ohne Kampf. Deshalb schlug ich wild um mich und schrie dabei in Todesangst: Es ist aus, kein Zufall, wird meine letzte Platte. Doch dann hörte ich eine Stimme, die ich schon längst vergessen hatte: Es ist noch immer das Gleiche, aber auf mich hört ja keiner. Und jetzt schlägst du mächtig in der Scheiße, Kleider. Halt dich einfach an mir fest, denn ich regle das schon. Und ich spannte das Cocktailschirmchen auf und schwebte davon. Von Disco zu Disco von, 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 Disco zu Disco, bis die Sonne aufgeht. Ich wollte sagen, dass ich Drogen in einer Zigarettenschachtel gefunden habe und sehr schockiert darüber war. Und jetzt nicht weiter weiß, was damit. Yeah, gib's hier einfach deinem großen Bruder. Dankeschön.